Frühlingserwachen auf der Burg. Die Wallwitzburg war am Samstagmorgen Anziehungspunkt für Frühaufsteher und Frühlingsliebhaber. Der Verein Wallwitzburg hatte bereits schon zum Sonnenaufgang gegen 6 Uhr eingeladen, um den Frühling zu begrüßen. Allerdings waren die Frühaufsteher schon wieder weg, als unser Kamerateam auftauchte. Naja, auch der Saroslau steht eben früher auf.